Liebe Mitchristen in der Pfarrgemeinschaft Steitenbach-Kemnath-Buchberg, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, grüß Gott. Die Begrüßung ist ein Teil unseres Lebens. Sie ist die beste Möglichkeit, eine Beziehung zu anderen Menschen aufzubauen. In Deutschland, besonders in Bayern, grüßen wir so. Grüß Gott, habe Dere, Servus, grüße dich, Vierte, Moin Moin, guten Tag und so weiter. Hallo ist auch ein Grußformel und Kurzform von Halleluja. Wie grüßt man sich auf Tamil, meiner Muttersprache? Mit zusammengefalteten Händen grüßen wir den Mitmenschen Vanakkam. Der vierte und letzte Sonntag im Advent lädt uns ein, über die Verkündigung des Engels an Maria nachzudenken. Sei gegrüßt, du Begnadete, der Herr ist mit dir. Der Engel Gabriel grüßt Maria auf wunderbare Art und Weise. Die Bibel ist voll von vielen solchen Beispielen. Ein besonders bemerkenswertes ist die Begrüßung des Apostels Paulus in seinen Briefen. Gnade sei mit euch und Friede von Gott. So grüßt er an mehreren Stellen in seinen Briefen. Weihnachten ist sehr bekannt für solche Grüße. Wir verschicken Weihnachtskarten, wir zeigen unsere Solidarität mit unseren Mitmenschen, indem wir Geschenke machen. Weihnachten ist die Zeit des Schenkens. Ziel des Schenkens ist es, den Mitmenschen Freude zu machen. Der zweite Aspekt im heutigen Evangelium ist sehr wichtig. Die wunderbare Antwort von Maria auf diesen Gruß und die Botschaft von Gott durch Engel Gabriel ist sehr bezeichnend. Maria sagte Ja zu Gott. Ich bin die Magd des Herrn. Mir geschehe, wie du es gesagt hast. Es ist eine bescheidene und mutige Antwort. Maria weiß nicht, welchen Weg sie wagen muss, welche Schmerzen sie erleiden muss, welche Risiken sie eingehen muss. Aber sie ist sich bewusst, dass es der Herr ist, der sie bittet, und sie vertraut sich ihm ganz an. Sie überlässt sich seiner Liebe. Das ist der Glaube Mariens. Noah sagte Ja, als Gott ihn bat, die Arche zu bauen. Abraham sagte Ja, als Gott ihn bat, seinen einzigen Sohn zu opfern. Josef sagte Ja, als Gott ihn bat, seinen Brüdern zu vergeben, die ihn schlugen und in die Sklaverei verkauften. Mose sagte Ja, als Gott ihm sagte, er solle zum Pharao gehen und ihn bitten, die Israeliten ziehen zu lassen. Samuel sagte Ja zu Gott. David sagte Ja, als Gott ihn bat, nur mit einer Steinschleuder und ein paar Steinen gegen den Riesen Goliath zu kämpfen. Daniel sagte Ja, als Gott ihm sagte, er solle sich nicht niederbeugen und andere Götzen anbeten. Die Jünger sagten Ja, als Jesus sie bat, alles hinter sich zu lassen und ihm zu folgen. Paulus sagte Ja, als Gott ihn bat, den Heiden die gute Nachricht von Jesus zu bringen. Was müssen wir tun, um Ja zu Gott zu sagen? Ich fasse es einmal in 3 kurzen Stichworten zusammen. Erstens, bereit und vorbereitet sein. Zweitens, offen sein für das, was Gott zu sagen hat. Drittens, ein guter Zuhörer vor Gott sein. Während wir unsere Mutter Maria für diese Antwort auf Gottes Ruf zu ihrem Dienst bewundern, bitten wir sie,
Sie möge jedem von uns zu helfen, Gottes Plan in unserem Leben mit aufrichtiger Demut und mutiger Großzügigkeit anzunehmen. Ihnen allen ein gesegnetes Weihnachtsfest. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit wurde der Engel Gabriel von Gott in eine Stadt in Galiläa namens Nazareth zu einer Jungfrau gesandt. Sie war mit einem Mann namens Josef verlobt, der aus dem Haus David stammte. Der Name der Jungfrau war Maria. Der Engel trat bei ihr ein und sagte: Sei gegrüßt, du Begnadete, der Herr ist mit dir. Sie erschrak über die Anrede und überlegte, was dieser Gruß zu bedeuten habe. Da sagte der Engel zu ihr: Fürchte dich nicht, Maria, denn du hast bei Gott Gnade gefunden. Siehe, du wirst schwanger werden und einen Sohn wirst du gebären. Dem sollst du den Namen Jesus geben. Er wird groß sein und Sohn des Höchsten genannt werden. Gott, der Herr, wird ihm den Thron seines Vaters David geben. Er wird über das Haus Jakob in Ewigkeit herrschen, und seine Herrschaft wird kein Ende haben. Maria sagte zu dem Engel: Wie soll das geschehen, da ich keinen Mann erkenne? Der Engel antwortete ihr: Heiliger Geist wird über dich kommen, und Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Deshalb wird auch das Kind heilig und Sohn Gottes genannt werden. Siehe, auch Elisabeth, deine Verwandte, hat noch in ihrem Alter einen Sohn empfangen. Obwohl sie als unfruchtbar gilt, ist sie schon im 6. Monat. Denn für Gott ist nichts unmöglich. Da sagte Maria: Siehe, ich bin die Magd des Herrn. Mir geschehe, wie du es gesagt hast. Danach verließ sie der Engel.